Die Fischen Wassermelone ist ein unbestreitbarer Bestandteil unserer mediterranen Ernährung. Sie ist natriumarm, reich an Wasser und reich an den Vitaminen A, B und C. Sie ist auch reich an Mineralstoffen wie Calcium, Phosphor, Magnesium, Mangan und Kalium, was für das Herz sehr wichtig ist. Des Weiteren hat sie auch viele natürliche Antioxidantien wie Likopin, das ein Schutzfaktor gegen Herz-Kreislauf-Erkrankungen ist.